Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit. In Ewigkeit. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, so richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, um Verzeihung zu erlangen für unsere Sünden und die der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzvolles Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. und in der ganzen Welt.